Hey, ja! Willkommen zurück zu Free Space Shrouding the Light, zur nächsten Mission, zum nächsten Flug. Ja, beim letzten Mal haben wir eine Kreuzergruppe der Terraner verteidigt, erfolgreich diesmal auch, weil die Terraner wieder kein eigenes Schutz aufbringen konnten, weil sie halt irgendwo im System unterwegs waren, um die Hammer of Light zu bekämpfen. Ja, wie gesagt, wir haben das geschafft. Und ja, bevor wir weitermachen in der nächsten Mission, muss ich noch eine kleine Korrektur ansagen. Ja, ich habe am Anfang des Displays gesagt, Shrouding the Light erschien 2006. Das ist tatsächlich falsch. Shrouding the Light, diese Kampagne, die wir jetzt spielen, erschien ursprünglich 2004, also 2 Jahre vorher. Und 2006 erschien nur Origins. Und 2007 erschien dann die vertonte Version von beiden. Das ist also ein bisschen geirrt in der Zeit. Ursprünglich, wie gesagt, 2004 erschien Shrouding the Light. 2 Jahre später Shrouding the Light Origins. Und ein Jahr später gab es erst die Vertonung. Bisher habe ich ja gesagt, 2006 erschien Shrouding the Light, Origins 2007 mit der Vertonung gemeinsam. Nein, es gab auch Origins ohne Vertonung für ein Jahr. Und dann, ja, wurde es entsprechend später komplett mit Vertonung veröffentlicht, gemeinsam, beide Kampagnen. Aber ja, um das mal aufzuklären, dass ich hier was Richtiges sage. Und ja, deswegen können wir jetzt trotzdem weitermachen, weil ich dazu gesagt habe, dass ich mich geirrt habe, ein bisschen mit der Zeit, wann das erschienen ist. Ja gut, können wir jetzt loslegen. Und zwar mit der nächsten Mission, also los geht's. The DNAP System 2336. Command, a Vasudaner cruiser has jumped in off our starboard flank. What are you doing here, Terran? Stand easy, Theta. No HOL. It's a PVN ship. You know what? I'm almost disappointed. Again, what are you doing here, Terran? What does it look like? I'm cleaning up the mess you Zods made of this system. Jesus Christ, I knew you were incompetent, but I didn't know you were stupid as well. You have had as much success as we, Terran, and at least our flagship is intact. The same cannot be said for your ironclad. Yeah, that was our biggest mistake. Thinking a bunch of sand eaters like you could guard our backs. Well, we won't let that happen again, that's for sure. The error was yours for interfering in Vasudaner matters. Any mishap you suffered for outstaying your welcome you brought upon yourself. We had nothing to do with your conceited interference and subsequent fall. No, you don't like anything at all, do you? Can't fight, won't fight. Didn't put up a decent fight against us in the Great War. Couldn't stop the Shivas nuking Vasudaner Prime. Just what is it your Navy gets paid for, anyway? I am thinking that perhaps our ceasefire pact was ill-advised. Alliances based on pity never work out in the end. Yeah, well, I've always said you can take your treaty and shove it up your ass. Wait, hammer it right, jumping it ahead. I'll leave you to your patrol, Terran. What? Damn it, you bastard! Oh je, die Stimmung ist schlecht. Das ist scheiße, yep. Pilots of the Parliamentary Vasudaner Navy, I have grave news. After an incident between GTA and PVN forces in the outer reaches of Deneb yesterday, communications between the 13th Battle Group of Deneb and the 9th Fleet of Sirius have officially broken down. Commodore Cooper has demanded that the Terran encampment around Cygnus Secundus become off-limits to all Vasudaner craft, amongst other things, and refuses to answer any attempts at communication. My officers have advised me to accept his demands and furthermore to respond in kind, namely, that Terran ships are forbidden from entering the region around Cygnus Prime, where the Guardian is currently positioned. Perhaps this way the reopening of hostilities between Terrans and Vasudaners can be avoided. Central Military Directorate Headquarters has been informed of these developments.
What we thought was a mere underground movement of terrorists and guerrillas has turned out to be a fully blown rebel uprising with a fleet on par with our own. The hammer of light is spreading like a virus across Danube, recruiting more and more disaffected followers to its banner as each day passes. All PVN forces have been withdrawn to this central position around the system's capital planet. Outlying outposts have been abandoned. Even our secondary bases lie dormant. The fleet around Cygnus Prime is all we have, and our losses are not replaced like those of the Hammer of Lights. If we continue to lose ships and the Hammer of Light continues to gain them at the current rate, they will outnumber us by 2 ships for every one of ours in less than a fortnight. We have sent appeals for reinforcements to the other Vasudaner battle groups, but to no avail. The Great War took a great toll on our navy, and our friends' ships cannot be spared to aid us. We must fight alone, and we must win alone. We must not fall here, pilots. Not here, not now. Savageda. Ja, die Lage ist schlecht, allgemein. Wir haben eben die Zwischensequenz gesehen. Ja, die Beziehungen zwischen Terraner und Vasudaner waren schon mal besser. Aber jetzt, ja, die Wok ist einfach abgehauen, als Hammer of Light aufgetaucht ist, hat die Terraner zurückgelassen, weil die ja wiederum gesagt haben, ja, wofür wird eigentlich eure Armee bezahlt? Ihr kriegt ja nichts auf Reihe. Vasudaner Prime wurde weggebombt. Und denen haben auch nicht geklärt von der Hammer of Light. Ja, die sagen, ne, ihr kriegt ja gar nichts. Ja, und jetzt die Folge davon. Ja, die Flotte der Terraner hat sich vollkommen abgespeichert, also hat sich vollkommen isoliert von uns, das heißt keine Kommunikation mehr, und das Gebiet um den zweiten Planeten im Denab-System wurde entsprechend, ja, zum Sperrgebiet erklärt. Ja, das heißt, kein Vasudaner Schiff darf dorthin. Jetzt haben wir entsprechend gegenantwortet von wegen, die dürfen uns auch nicht aufsuchen, aber es gibt keine Kommunikation mehr, also keine Verbindung mehr allgemein. Also so, ja, man ist wieder getrennt. Ja, momentan ist das keine Allianz. Momentan ist wirklich nur eine Art Waffenstillstand wieder. Wenn man nichts gemeinsam macht, sondern ja, nur einfach nur nicht aufeinander schießt. Das macht man halt noch nicht, aber ist nur ein kleiner Schritt, ja, so wie die Lage aktuell ist. Ja, und wir haben das Problem, die Hammer of Light wird immer mächtiger, die kriegt immer mehr Anhänger. Und ja, die haben entsprechend eine große Flotte, die mittlerweile eine Flotte, die in unserer Reihe so, ja, gleichmäßig so auf einer Höhe ist, und wir kriegen keine Unterstützung. Wir haben uns zurückgezogen zum Planeten Cygnus Prime und entsprechend alle unsere Stützpunkte zurückgelassen, also verlassen, um ja, uns da einzuigeln, so gesehen, ja, damit wir die Stellung halten können. Ja, dann müssen wir es alleine tun und ja, das Beste versuchen. Also, los geht's. As part of our withdrawal to Cygnus Prime, it is important that we buy as much time for ourselves as possible. The Directorate has identified a suitable location for our guard action by a cruiser with escort, and I have decided to send your wing in. The location is close to the contested planet of Cygnus Tiers, though, I hasten to add, we are not attempting to secure that planet yet. Ground forces will hold off HOL militia for as long as they're able, but our concern is stemming the flow of our enemies, not keeping territory under our control. The Hammer of Light militia are setting up a major cargo depot near to Cygnus Tiers that will enable greater movement of ships from the Demeter belt to the planet. By eliminating this supply base, we can perhaps slow the tide of the HOL advance. The base will consist mostly of cargo containers, transports, freighters and HOL cruisers. Fighter presence should be minimal, hence, the attack force will be made up of Alpha Wing and Ammune bombers and Beta Insects, with the Makara providing fire support. Your primary objective will be the destruction of our hostile warships. Of secondary concern are the freighters and cargo. The guns of enemy cruisers pose a far greater threat to us than their supplies do. I shall not deceive you, pilots, we are fighting a defensive war here. Our goals are no longer the suppression and destruction of renegade elements. Now they are to make our enemies bleed for every inch of ground they take. We shall not give up Danube without a fight,
Not you, not I, not the entire 13th battle group. Go out and prove it to them, pilot. Ja, wir sollen ein Frachtdepot der Hammer of Light auslöschen, und zwar richtig auslöschen. Die Hammer of Light, es geht ja nur darum, die Hammer of Light für jeden Schritt bluten zu lassen, den in diesem System vorankommt. Und ja, wir sollen das entsprechend tun mit einem Frachtdepot, wo ein Hauptanliegen eigentlich eher die Zerstörung von Kriegsschiffen ist, also Kreuzer. Und ja, der Rest, wenn noch was übrig, wenn noch nicht, wenn wir die zerstört haben und ist noch was übrig, dann wir auch alles zerstören. Also so viel mitnehmen wie möglich, weil ja, es geht darum, so lange auszuharren, bis wir vielleicht doch Unterstützung erhalten oder die Hammer of Light uns vielleicht passieren lässt, also uns in Ruhe lässt und wir einen Gegenangriff starten können, weil sie halt auch zu starke Verluste haben. Ja gut, darum geht es. Um Verluste zu erzielen, müssen wir entsprechend viele Verluste machen bei denen. Gut, wir gehen diese Mission an mit einem PVD Guardian, ein Bomber. Lowest maneuverability and extremely low top speed. Moving target, but the heaviest bomber in the PVN. Used against capital ships. Ja, der ist tatsächlich zum Kämpfen tatsächlich so ein bisschen besser als der Osiris, weil die Geschütze sind halt näher aneinander. Das heißt, man kann damit auch zielen und treffen. Jedenfalls viel besser als mit dem. Aber ja, es ist halt ziemlich langsam. Ja, 40 Meter die Sekunde. Jetzt natürlich, abgesehen davon, dass das allgemein in der realen Welt eine ziemlich langsame Geschwindigkeit ist, aber halt im Spieluniversum halt auch ziemlich lahm. Aber würde ich trotzdem jetzt nehmen, ist halt besser. Aber wir werden es schon schaffen, vor allem wurde es ja vorgeschlagen, bis wurde ja gesagt, dass wir den nehmen sollen, auch wenn wir jetzt den anderen nehmen könnten. Wir nehmen trotzdem den. Der ist bestückt mit GTW 15 Avenger Cannons, 4 Stück. Ja, kann damit vielleicht was treffen. Dann nochmal Raketen, PVM, Fang Missile, um was zu tun. Ich bin nicht ganz sicher. PVM zu Havoc Missile, das habe ich mal vorgelesen in der technischen Datenbank bei Origins. Die ist eigentlich dafür gedacht, dass man eigentlich Anflugvektor freisprengt. Dafür sind solche eigentlich gedacht, aber ich nutze das nie. Ja, ich würde ja lieber das Scepter nehmen, glaube ich. Das Problem ist, wir haben 10 CTM-2 Tsunami-Bomben. Wenn die alle sind, ja, können wir vielleicht damit noch ein bisschen mehr Schaden machen, ja, also falls noch was übrig bleibt. Am besten, wir lassen das mal so. Beta ist ausgerüstet mit Avengers. Die haben Interceptor-Raketen bei sich und Fang-Missiles, also sind gar nicht mal schlecht bewaffnet. Das könnte eine gute Escort hoffentlich, wenn die das gut hinkriegen. Ja, und wir fliegen so los, würde ich sagen. Also, los geht's. 3 cruisers and 2 fighter wings detected. Alpha, engage the Paladin while we drive alongside an attack. Beta, provide cover from Leo and Scorpio wings. Okay. So. Ja, müssen wir. Das sind da was denn alles? Da sind eine Menge. This is what we should have done long ago. I must say that I find the concept of taking joy in the face of certain defeat to be mystifying at best, if not foolhardy and insensitive. I am well aware of the dire straits that we are currently inhabiting. I am also well aware of the policy that led us to this situation in the first place. Oh. Okay. So. Langsam anfliegen. Ja, die schießen die Bomben zu schnell ab. Die werden immer abgefangen von der KI, deswegen meistens machst du es mal alleine, diese Bombenangriffe. Hier kommt mal durch, zur Abwechslung. The Paladin is down. Pilots, turn your attention to the rest of the cargo depot. Oh mein. So. Perhaps this sudden increase in fortune for the Hammer of Light was inevitable. Unlikely.
If we had pursued a more aggressive policy in the first place, then the Hammer of Light would not have the fleet with which they currently threaten us. Assuming that we could catch them and destroy them, Alpha 3, I would think that the Terrans, with their aggressive doctrine, have fully illustrated the failings of such methods. That is different. Terrans are not noted for their tactical excellence in the best of cases, and we have been lumbered with the most substandard of the lot. Carried out by competent soldiers, my plans could have worked. Perhaps so. Now that we are implementing it, we shall have the opportunity to verify your statement firsthand. Wir sind eben reingeflogen. The knight has entered the area. Alpha. Destroy them immediately. Moving to engage the knight. So. Oh Mann. Ich bin vorher reingeflogen in den, aus irgendwelchen Gründen. Kommen wir gar nicht dran, der ist ja schneller als wir. Wir sind langsam an den Frachter, kann man sehen, was das für ein lahmes Ding ist. Ne? So. Mal herankommen. Da kann man nicht mehr, kriegen wir nicht mehr. Ja, können wir nicht. Kann man nicht mehr hinterher kommen, leider. Ist ja leider so. Leider kann ich hier auch nicht abschießen. Ne? Oh. So, haben wir ausgenockt. Haben wir ausgenockt hier. Die machen das schon mit dem Kreuzer. Können wir immer um den Frachter hier. Ein. So. So, wo haben wir ihn denn? Ganz weit weg, ey. So. Okay, direkt kriege ich mal die Waffensysteme, aber machen ihn kaputt. Ja, haben wir nicht gebraucht, das ist doch toll. Okay. Die sind auch inaktiv, das heißt, auf die können wir nur schießen. Hammer of Light gunship wings should be arriving in your vicinity at any moment. Pilots. Ja. Kommt ein ganzer Konvoi. Okay. Oh, das ist eine falsche Waffe hier. Hier kann man ja einen Geschützturm bei sich, so zwei sogar. So. Ja. Okay. Haben wir relativ viele weg. Ziemlich viele Jäger. Oh je. Aber unsere Geschütze noch dabei, gut. So. Ja, wenn ich mich jetzt... Ich muss mich um den ja kümmern, weil sonst ballert er uns gleich auf uns. Aber er ist weg. So. Da explodiert was gerade, das ist gut. Wenn was explodiert, ist immer gut für uns. Nein, die ist nicht auf den eigenen, verdammt. Das ist nicht gut.
Oh. Okay. So. Okay, was kommt jetzt? Fachcontainer kaputt machen. Jump signatures detected. They are Terran ships. Hier. Out here? What could they possibly want out here? Ja, was wollen die hier? It is obvious. They would meddle in Vasudaner affairs again, as always. You're not Hammer of Light? Oh, thank God. You've got to help us out here. Was? Report. Terran. What is the cause of your distress? We were staffed on a civilian base on Cygnus Tier when the Hammer of Light arrived and started shooting everyone in sight. We just about managed to get out alive, but we're sure they're on our tail. Da kommt was, oder? Cygnus Tiers has fallen. Yeah, listen. You've got to help us. They could arrive any minute now. Okay. Terran vessel. You have been smashed on the site of an operation by the Parliamentary Vasudaner Navy Military Directorate. As director for the 13th Battle Group, I demand that you leave the area immediately. Director. The Directorate has had enough of the constant interference and disruption of Vasudaner affairs. A zero-tolerance policy regarding Terran Vasudaner contact has been set in dinner. By remaining present here, you are violating the directive and will be punished. But listen to me. The Hammer of Light is coming for us. You've got to help us, please. We can't stand up to them alone. Help us. Director, while the Terrans have not endeared themselves to me with their recent actions, nevertheless I cannot honorably sit back and watch these Terrans go to their deaths. They are defenseless, Director. They will not last long without us. Ja, genau, kann ich einfach zurücklassen. If you will not obey your Director, then you will obey me, Rakar. Stand down. Leave the Terrans to their fate. They're here. Oh God, no, please. The replacement. Director, Officer, we are engaging our subspace drive in pursuit of the Hammer of Light cruiser. Salvation. Belay that, Rakar. You will follow orders and remain at your position. Makar. Officer, the Makar has departed. Okay, die... And they shall regret the decision in time. Remain here and prepare to repel any additional Hammer of Light forces. Wir sollen jetzt noch kommen, hier ist doch gar nichts mehr. Which should have arrived by now. Aha, also das Kommando wollte die zurücklassen. Die Makara hat sich jetzt dagegen entschieden. HOL Cruiser Pilgrim has arrived. Officer Kafer, an overwhelming guerrilla relief force has jumped in. Sollten wir lieber abhauen. Officer? Wir haben ein Problem hier. Very well. All ships, pull out. Cygnus Tiers is no longer contested. It is now fully fledged Hammer of Light territory. Okay, wir sollten das finden, bevor... Du kommst auch weg. Und wir hauen auch ab. Oh Jemine. Alles süß. Wir haben zwar mehr Völker verbucht, aber... Wir wollen ja, es läuft nicht nach Plan. Things go from bad to worse, Pilot. It really does appear that we have underestimated the strength and determination of the Hammer of Light guerrillas, as evidenced by the fall of Cygnus Tiers. Furthermore, while the treachery of our so-called allies, the Terrans, is to be expected, I am dismayed at the Makar's disobedience of a direct order. Sadly, it is not alone in its insubordination. A number of fighter wings have disappeared and are presumed to have deserted in the last 6 hours alone. We have lost contact with the Makara and it is likely that it has been either destroyed or crippled by the Hammer of Light. Nevertheless, we need all the ships we can get, and so your wing will be deployed to locate and rescue the cruiser. However, your efforts today have not gone unnoticed.
The destruction of those hammer of light warships will hopefully slow down the guerrilla advance. The loss of their cargo will also prove most helpful in the next few battles that we shall face. You will be called upon again very soon, so remain prepared for further combat. Until then, sit back and hope that the Nakara will still be there when we find her. Ja, so sieht's also aus. If the Nakara has been severely damaged in this engagement, your next mission may be impossible to complete. Ah ja. Ja, die war über 50%. Ich hoffe, das reicht noch. Ich hoffe, die ist ja nicht dann so stark beschädigt, dass wir dann gar nicht mehr retten können. Ja gut. Wir müssen damit klarkommen, dass halt bei 50% hat, war glaube ich 52 oder so. Ich hoffe, das reicht noch. Wir werden es ja sehen. Ja. Die Lage ist schlechter geworden. Ja, diese Null-Toleranz-Politik, die ja das Kommando ja entsprechend vorlebt, wird nicht von allen Leuten geteilt, von allen Vasudanern. Ein paar Jägerstaffeln sind auch verschwunden, haben die auch gegen die Befehle entschieden und offenbar die Terraner offenbar unterstützt. Ja, zumindest bei anderen Stellen im System. Also alles schlecht. Die Makara ist jetzt auch verschwunden, haben keinen Kontakt mehr. Aber könnte sein, dass wir in der nächsten Mission wahrscheinlich die retten müssen. Das wird dann unsere Aufgabe sein. Nicht so einfach, aber ja, wir werden das schon hinkriegen. Wir werden die Lage wieder ein bisschen bessern für uns, aber ja, Hammer of Light sind ziemlich zahlreich, haben wir auch gesehen. Also, nicht so einfach. 1 an die Abschlüsse gesammelt, 2 Assists. Wir haben hier 2 PVF Anubis, 2 SAS, 1 Isis, 3 Bast, 11 Frachtcontainer, 1 Maat und 1 Arten. Ja gut, haben wir von jedem was erwischt. Hauptsächlich die Frachtcontainer haben wir entsprechend da zerstört und entsprechend damit geholfen, dass unsere Mission vielleicht einfacher wird, die nächsten. Auf jeden Fall, ja, war's das mit diesem Flug. Ich hoffe, ihr hattet Spaß daran. Denkt wie immer an die Kommentare und an die Bewertungen. Und damit danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal.